Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video bei uns auf dem Böker YouTube-Kanal. Heute wieder mit Special Guest Maxi Hensch von der Knife Launch. Und wir haben heute brandheiße Neuigkeiten dabei, die jetzt gerade auf der SHOT Show in den USA erstmalig veröffentlicht werden. Ja, Maxi, womit fangen wir an? Wir haben ein paar Messer vor uns liegen. Was meinst du? Lass uns von groß nach klein gehen, bitte. Alles klar. Fangen wir groß an. Dem aufmerksamen Betrachter wird es nicht entgangen sein, das ist ein Dave Wenger Produkt. Das passt nahtlos genau in die Linie der Tracker-Messer, das heißt Tracker, Mini-Tracker, Micro-Tracker, Pilotenmesser, sind alle von Dave Wenger und alle mit einer ähnlichen Ausstattung. Das heißt, pulverbeschichtete Klinge aus dem Kohlenstoffstahl 1095 mit grünem Mikata-Griff und, so wie wir es jetzt bei den neuen Versionen gemacht haben, wirklich verschraubt. Ja, ist jetzt nicht gerade Everyday Carry tauglich, ist eher schon was für den Outdoor-Bereich oder beziehungsweise für den ich trimme meinen Garten, ne? Ganz genau. Das ist wirklich ein Werkzeug. Erkennbar auch nochmal oder die Besonderheit mit den zwei verschiedenen Schliffwinkeln. Das heißt, ein Winkel wirklich eher zum Hacken und einer auch für feinere Schneidarbeiten. Ich habe schon mit dem Messer oder der Machete ein bisschen persönliche Erfahrungen sammeln dürfen. Als es war quasi Liebe auf den ersten Blick. Die Prototypen sind eingetroffen. Ich habe mir sofort eingegriffen, habe ihn mitgenommen auf ein Wochenende nach Holland, als wir auf einer Insel gezeltet haben mit meinen Kindern. Und ich habe auch geschafft, direkt am ersten Abend unter widrigen Bedingungen bei Regen im Dunkeln versucht, Anstoßholz zuzubereiten und habe mir damit direkt auf den Zeigefinger gehauen und ging bis zum Knochen durch. Weil ich mit dem Boot da war, ins Krankenhaus fahren konnte ich auch nicht mehr, musste es notdürftig verarzten. Also scharf ist sie, absoluter Tipp für alles Gröbere. Draußen hat ein schönes Kopfgewicht, super zum Hacken geeignet und kostet 104,95 €. Genau. Du weißt ja, was die Regel besagt. Wenn es dich beißt, musst du es behalten. So ist es. Die gebe ich auch nicht mehr her. Ansonsten im Lieferumfang enthalten wirklich eine hochwertige Kydex-Scheide und natürlich Gürteladapter. Das ist wichtig. Ja. Super. Genau. Womit machen wir jetzt weiter? Was sollen wir uns anschauen? Ich finde das hier interessant. Das ist so ein kleines, knubbeliges, das mag ich sehr. Ja, Was ist denn? Das hier ist das Böker Plus Lefty. Okay. Wie der Name schon sagt, oder hier ist der Name Programm. Ist interessant. Schau es dir mal an. Vielleicht kommst du drauf, was ist die Besonderheit bei dem Modell? Also es ist auf jeden Fall, hast du Daumenpin auf beiden Seiten. Das finden ja Linkshänder immer gut, aber und den Clip kannst du auch umsetzen, ja, aber du hast ja ganz klassischen Liner-Lock. Genau. Ja. Die Besonderheit, der Liner lässt sich mit einer Schraube fixieren, sodass auch hier der Linkshänder die Möglichkeit hat, den Liner, der nämlich symmetrisch gehalten ist, auf die Seite zu setzen, auf der er ihn gerne haben möchte. Und Ach Quatsch. wenn die Schraube nicht sitzt, dann springt halt der Liner hinter die Klingenwurzel, sodass wirklich eine komplett symmetrische Bedienung ermöglicht wird, egal ob für Rechts- oder für Linkshänder. Ah, verstehe. Und deswegen ist ja auch diese Schraube von außen sichtbar. Und das heißt, wenn das Messer ausgeliefert wird und du bist Linkshänder, dann setzt du die einfach Auf die andere Seite, ziehst den Liner an, zeigen wir gleich nochmal in den Close-Ups, damit es halt auch für den Zuschauer verständlich wird. Das ist ja gut. Was? Oh, ich sehe jetzt schon 12C27. Genau, Sandvik-Stahl. Designer ist Chuck Gedraltis und die Beschalung ist grün alloxiertes Aluminium. Genau, das ist auch der das Coffin designt hat, gell? Ganz genau, ja. Genau. Und was kostet das Ganze? Liegt bei 57,95 €. Geht voll klar, ja. Ja, Läuft gut. genau. Ja, last but not least, noch zwei Besonderheiten, die hier schnell ins Auge stechen. Und zwar unsere beliebte Atlas-Serie hat Zuwachs bekommen. Diesmal eine Erweiterung um zwei farbige Varianten. Oh, schön. Du Ich kennst mag die Atlas-Modelle farbige schon? Messer. Ja. Genau, sind ja seit vielen Jahren bei uns im Programm, extrem beliebt. Ja, was kann man zum Atlas noch sagen? Also ich finde, das ist eine, man sagt jetzt eine Faltkonstruktion, also auch wie ihr das vom Higo no Kami, also ganz klassisch aus japanischen Messern auch kennt oder von Mercator, glaube ich. Aber es ist ein modernerer Touch, es ist neuer und es ist halt auch mega. Der Preis ist super. Ja, es verriegelt nicht, es ist ein Slipjoint, wie gesagt, wirklich super flach, es baut gar nicht auf, passt perfekt in die Hosentasche. Ja. Es hat eine hohlgeschliffene Klinge aus auch Sandvik-Stahl, 12C27, also auch wirklich richtig schön schnitthaltig und
das Ganze auch zu einem attraktiven Preis. Die Farben sind auch knaller. Kommt da noch mehr? Was meinst du? Also ich finde jetzt... Ja, ich meine, Blau und Rot war No-Brainer. Das waren die Farben, mit denen wir natürlich starten. Am Ende des Tages ist es wie immer, wenn die Farben gut ankommen, genau, wenn sie gut laufen, dann sind wir natürlich die Letzten, die das Sortiment nicht vergrößern. Wir halten mal deinen besonderen Wunsch für ein gelbes Bananenmesser im Hinterkopf. Pink. Genau, und dann schauen wir mal, was die Zukunft bringt. Jetzt aber mal eine Frage an dich. Ich habe eben ein bisschen aus dem Nähkästchen geplaudert. Es war nicht meine erste Verletzung, die ich mir mit Produkten aus unserem Hause zugeführt habe. Wie sieht es denn bei dir aus? Du bist ja durchaus auch im Handwerk tätig und ohne Messer trifft man dich nie an. Hast du dir schon mal schwerwiegendere Verletzungen zugeführt? Mit dem Messer, ja. Was heißt schwerwiegende Verletzung? Ich musste genäht werden. Das war ein Ontario Red 2, glaube ich, das Messer. Und ich glaube, man erinnert sich dann immer so daran, ne? Wenn man so Narben hat. Oh, weißt du noch, damals das Messer. Und, ja. Und wie ist es passiert? Ich habe eine Blisterverpackung aufschneiden wollen. Und Blisterverpackungen sind ja immer unser aller Liebling, ne? Ja. Kannst du... Da stoßen selbst Messer an ihre Grenzen, also zumindest bei mir. Und bin abgerutscht bei dem glatten Kunststoff und dann hast du hier noch die Narbe. Aber das ist halt, müssen wir mal durch. Ja, so sieht's aus. Sonst hast du ja immer so kleine Schnitte überall. Ne? Also deswegen, wenn ihr in euer ESC mal ein Pflaster dabei habt, ist super. Ja. Ich glaube, es hätte bei dir jetzt auch nichts gebracht, aber... Ja, definitiv. Ja, ich habe noch wirklich eine Verletzung davon getragen. War in meiner Anfangszeit hier bei Böker. Ich war eigentlich zum Thema Kochmesser unterwegs. Ich habe ein Wettbewerbsmesser dabei gehabt, unterm Arm, kam über den Parkplatz und die waren in der Verpackung. Ja, aber die erste Verpackung rutschte runter und ich als Fußballer habe aus Reflex so die Wade mit der Wade das Produkt aufgefangen. Was ich halt nicht bedacht habe, dass das Produktverpackung wirklich so schlecht war und dass das Messer halt durch die Verpackung ist und dann in die Wade. Was man allerdings sagt, muss man erlebt haben, dass sich eine Stichverletzung anfühlt wie ein Schlag. Also man merkt überhaupt nicht, dass man gestochen wurde. Und ich dachte in dem Fall auch, stell dich nicht so an, irgendwie die Wade erwischt, aber Mensch, warum tut das so weh? Bin einfach weitergegangen, hab die aufgehoben und denk so, Mensch, stell dich nicht so an, bis ich im Büro ankam und auch eine Kollegin fragte, was hast du denn gemacht? Und ich hatte auch so einen Bluttropfen auf dem Finger, wo ich sagte, nee, war nicht schlimm. Und dann meinte sie, nee, am Bein. Und als ich schaute, lief das Blut schon aus dem Schuh raus und es musste der Muskel mit 3-4 Stichen genäht werden. Deswegen, ja, bleibt nicht aus, wenn man täglich mit Messern unterwegs ist und zu tun hat. Aber es ist zum Glück neben dem Machetenunfall im Privaten doch waren es die einzigen schlimmeren Geschichten. Wobei ich niemanden kenne, der sich die Wade geschnitten hat. Ja, man sah auch ehrlich gesagt bei dem Messer, also es steckte wirklich so 3-4 Zentimeter steckt es halt komplett drin. Da sah man halt, bis wohin das eingedrungen ist. Wie gesagt, deshalb, es wird nicht nur die Haut, sondern auch der Muskel genäht. Genau. Also ich weiß nicht, wenn ihr noch lustige Messergeschichten habt mit Verletzungen. Ja, schreibt mal in die Kommentare, was ist euch passiert. Und ansonsten seid lieb zu euren Messern und vor allem passt auf. Pflaster. Genau, das war's von uns. Wir sehen uns nächste Woche. Nicht vergessen, liken, kommentieren und abonnieren. Ciao. Tschüss.